Trag mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meeschter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Show it's all in your mind. It's all in your mind. Yo, See, it's all in your mind. It's all in your mind. Cousin. Hörst du mich? Jo, was geht ab? Alles klar, Mann. Ich muss schnell ein bisschen meine Finger ein bisschen knacksen, Mann. Ich muss wieder Sachen lernen, Mann. Ich habe viel vergessen schon. Wo hast du den Bart, Mann? Kann ich mir wachsen. Was hast du für ein Mittel gebraucht? 700, 500. Fuck you. Siehst gut Fuck so? you. Nein, ich brauche einen Bart, Mann. Ich habe keinen Bart. Soll ich schnell? Warte, ja, guck grad her. Soll ich schnell? Ja, geht es so? Ja, weißt du, ja, ich muss jetzt noch hier. So, dort ist gut, kann jetzt da. Hä? Ja, dort ist jetzt gut, kann jetzt hier. Ja. Ja, aber wieso bist du jetzt von dort da rübergelaufen? Jetzt ist hier wieder Du hast doch voll. Jetzt haben wir Staub auf dem Sofa, jetzt kann ich wieder von vorne anfangen. Kopf, Backo. Hab Fresse, Kolleg, mit dem selben Brot der Schnaps. Machst auf über, ist krass, rennst um dir schwer durch die Gasse. Hab Fresse, Kolleg, siehst du unsere Fanbase, von quer durch die Band geht, wenn es fucking Tramgleis. Hab Fresse, Kolleg, mit dem selber brannten Schnaps, machst auf über, ist krass, rennst um Türsteher durch die Ich war Gasse. so verwirrt gewesen, was glaubst du mir? Unsere Fanbase, von quer durch die Band geht, wie ein fucking Tramgleis. Schau, ich muss das Tram grad nehmen. Zwinge dir noch nachher und ich schleiche mich zum Mac. Connected in der Stadt, zahlen nichts für mein Snack. Ah ja, du, es ist nur Rumsteak. Hör auf mit dem Cap, alles GA fahren S-Klasse. Und du Pisser hast einen Engpass. Kennst jeder verrachte S-Bahn. Da ist jemand gekommen und hat die sagen das einfach. Guten Tag. Morgen. Ist gekommen. Kapatun, wie kann ich euch behilflich sein? Was ist hier vorgefallen? Kapo. Was hast du gesagt? Genau, verdeckte Ermittlung. Ah ja. Hier ist jemand gekommen und es ist das passiert. Was ist mit dem armen Käpper passiert, ja, genau? Ja, wir haben es nicht gewusst, wir sind nicht da gesessen, da drinnen, weißt du. Und dann sind wir da rausgekommen, weil er hat nicht mehr geredet. Also nicht mehr geantwortet und dann, ja. Hast du etwas mit dem zu tun hier, ne? Mhm. Doch, das sieht mir genau so aus, als hättest du den überfahren. Überfahren? Mhm. Wieso? Hm. Würde ich niemals machen. Vor allem, das ist ja mein Mitarbeiter, also ich würde niemals einem Mitarbeiter wehtun. Also für mich sieht es aus, dass das Auto von hier ist gekommen, ja, und dann hat es ihn hier genommen, zack, und dann hat es gemerkt und dann ausgestiegen. Oh nein, scheiße, ich habe ihn überfahren, wir Leute jetzt den Cops an. Und jetzt schiebe ich es auf jemand anders, oder wie? Und der hier sieht auch kaputt aus. Ich glaube, die Frau hat auch etwas mit dem zu tun. Hat er auch etwas mit dem zu tun? Nein, ich will 144 anrufen, um ihm helfen. Ich Also, bin mit meinem Telefon überfordert, excuse. Okay, kein Problem. Ich kann sich helfen, ich habe das gleiche Telefon, so wie es aussieht. Ja, sehr wahrscheinlich schon, ja. Genau, wisst ihr wo? Da müsst... Ja. Also ich selber neu, ich muss grad selber schauen. Ah, mal, so geht das. Hat er jetzt gesehen, wo? Ja. Ja, gut, super. Hat er auch Instapic? Für das Protokoll. Was soll denn der von mir? Instapricks. Was ist das? Das ist so wie Insta, wie soll ich das erklären? Ich bin frisch in die Stadt gezogen, ganz frisch, erst seit 2, 3 Tagen. Ja, ich gehe, ja, ich gehe. Aber ich kann nicht um 144 anrufen, ich bin zu doof dafür. Zur Rettung St. Gallen. Wir müssen den transportieren zum MD. Wer ist das? Wer ist das? Der Dominik, der mitmacht. Ah. Also ist gut. Was geht? Das ist gut. Also, Ja. hey, kann mich einer fahren? Nicht viel, ich habe da den Unfall gesehen und ich dachte, ich muss unbedingt anhalten und den Unfall abchecken und so. Weil, Wieso? Weißt, Wer ist die Frau? Wer bist Ich du? kann. Ich gehöre zu der Kingsman. Also Schneiderei. Ich hab gesagt, ich muss den Unfall abchecken, nicht die Frau. Wie, Eben, sicher, Kevin. alles los zu. Sicher wie der Frau am Steuern. Oder? Nein, ich bin unschuldig, ich bin drinnen gesessen. Ah, wer ist Kevin, gefahren? kann jemand fahren? Dario. Nein, er Nein. ist bei mir drinnen gewesen. Ah, ist ja, einfach gehen so wir, Dario, passiert. komm. Hey, komm wir gerade wieder. Ja, wir kommen gerade, gell? Gut. Okay. Warte, aber ich muss halt Gang Dings der fahren. Zeug weiterarbeiten. Ich muss halt Dings fahren, warte. Dario, steigst halt ein. Bleibst halt da, Bro. Komm wir grad. Schießt noch rum. Oh, was ist hier für ein Laden da? Ah, hier kann man Kleider kaufen. Wo ist eigentlich mein Cousin, Mann? Das hier verschwindet alle 2 Minuten. Diese Rothaarige, ich liebe diese hier. Dario! Dario, Dario. Bocco. Haben wir keine Umkleidekabine da? Flughafen. Wer ist der andere? Hey, Paco, zieh dich um. Hier komme ich jetzt Entschuldigung, zum Flughafen. soll ich Gar dich bringen? nicht. Komm, ich bringe dich. Ich bin Komm schnell. jetzt einsteigen, Paco. Komm jetzt, hallo. Das ist aber freundlich. Kein Problem, ja schon. Ja, Hey, schon. Paco, Alter, du kleiner Simp, Alter. Das ist Ey, ja warte unglaublich. doch schnell, warte doch schnell, ey. Ich muss doch Ja, schnell die komm, ich Lady an den rein. Flughafen bringen. Dann komme ich sofort. Ja, komm jetzt, Alter. Nein, unglaublich. Wer bist denn du? Trinity. Freut Frisch in mich. die Stadt gezogen. Staats was? Nochmal? Was hast du gesagt? Ich bin frisch in die Stadt gezogen. Ah, frische Stadt. Sehr schön. Mein Name ist Paco, freut mich. Wenn man nur denkt, ja, helfen kann man immer. Hey, jetzt hör mal auf, Mann, Ey, verpiss kannst dich du mal. fahren, Alter? Kann man mal hier in Ruhe. Ja, du bist viel zu high, Alter. Geh mal weg von dieser Steuer. Lass mal diese Frau fahren. Hör auf, geh weg. Warte kurz. Schickes Auto hast. Ja, es ist ziemlich schnell. Warte, weißt du, wie die Sicher bringen mich raus. Solange es nicht an mir liegt. Das sind meine Jungs, aber die nerven mich gerade so. Ich glaube, wir sind so losgeworden. Ich will eben zuschauen beim Battle Royale. Ah, wegen Ja, dem. du schnell Ja, in der ich Garage. bringe dich schnell her. Dann komme ich dann auch, weißt du. Aber wo ist das schon wieder? Am Flughafen hat geheißen. Flughafen ist da hinten, okay, ja, ist gut. Jetzt weiss ich wieder, wo wir sind. Und, was machst du so? Was hast du so vor? Weiss ich noch nicht, erkunden. Willst du zu uns oder Garage dann etwas trinken? Und das Auto, ich schenke dir das Auto. Kann ich schon. Das Willkommensauto. Zwei sind besser, falls einer kaputt ist. Ja, das stimmt wohl. Oh, du Arschloch, Alter. So, da wären wir. Ich glaube, sie ist Wo ist gut, denn oder? deine Garage? Meine Garage ist 5347 unten dran beim blauen Zeichen dort. Komm ich nach Und der Garage. sonst, falls du dich verlaufst oder so, kannst du mir deine Nummer geben. Und ich komme dich holen. Yes, super. Also, ich muss schnell zu meinen Jungs kommen. Ja. Paco, Alter. Zieh dich jetzt um. Hey, Paco, Alter, du bist so ein Simp, verdammte Kacke, Alter. Das ist ja unglaublich. Was ist denn das? Lass mir ein bisschen nämlich Spaß, Mann. Paco Ja, ist ein. Alter, was musst Wenn du ihr dieser Frau Frau seht- so anmachen, Alter? Muss ich sofort Nummer haben und höflich sein und Ja, so. verstehe ich, verstehe ich. Fair, fair. Jungs, könnt ihr ein bisschen leiser reden? Das wäre lieb, danke. Oh, das ist noch eine andere Frau. Ich habe nichts gesehen. Ah, das ist Kiki! Kiki! Hallo. Aber jetzt bin ich 100% für euch da. What's the plan, my man? Der Plan ist. Soll ich sagen, Kiki soll fressen? Ja. Dann können wir ein bisschen Kiki nerven. Nein, ich glaube, ist nicht Lieber gut. nicht. Das endet Lieber nicht nicht. gut, glaube ich. Hey Kiki! Hallo. Wie geht's? Gut, dir? Nicht schlecht, schon lange nicht gesehen. Was machst du? Event? Ah ja, stimmt, du bist ja unsere Eventheldin. Oh, Amak, machst du auch wieder mal? Hey, Herr Geburtstag, wenn Sie sich bitte endlich mal umziehen, dass wir da miteinander im gleichen Outfit unterwegs Lass mich doch mal meinen Amach-Tanz machen. Zieh das Wischi ab.